أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Heute werden wir die Ayah 2 von Surah Mu'minun genauer anschauen, und zwar diese. Allazina hum fi salatihim khashi'un. Die Übersetzung wäre, die in ihren Gebeten voller Demut sind. Das hier ist, was unser Gebet alles enthalten muss, und das wird halt in unserem Gebet definiert sein, in unserem Leben definiert sein. Das Gebet ist wie ein Institut. Zuerst, das sind die Sachen, die wir in unserem Gebet haben sollen, wie zum Beispiel Pünktlichkeit. Wir sollten unsere Gebete, die 5 Gebete, die wir am Tag verrichten müssen, pünktlich verrichten. Wenn wir die Gebete pünktlich verrichten, wird im Leben auch alles pünktlich sein. Dann können wir all unsere Sachen pünktlich erledigen. Unsere Termine werden wir pünktlich ankommen. Danach ist auch Fokus auf Qibla. Wenn wir im Gebet Fokus auf Qibla, auf die eine Richtung haben, werden wir auch im Leben Fokus auf Gott haben. Danach kommt Wudu, also Sauberkeit. Wenn wir im Gebet sauber sind, also sauber unser Gebet verrichten, nicht dreckige Kleider anziehen, dann können wir auch im Leben sauber bleiben, hygienisch bleiben. Danach ist natürlich auch Geduld und Ruhigkeit. Wenn wir dann Gebet geduldig und mit Ruhe verrichten, sind wir dann im Leben auch geduldig und sind ruhig. Dann haben wir zum Beispiel Geduld auf nicht zu viel essen, nicht zu viel reden, nicht zu viel spielen. Und ja, danach ist natürlich Respekt zu Gott. Im Gebet sollten wir Respekt zu Gott haben und sich so vorstellen, dass wir vor dem Gott stehen und unser Gebet verrichten. Wenn wir dies tun, dann haben wir auch im Leben Respekt zum Gott natürlich und zu den Eltern, wie zum Beispiel Eltern, Großeltern und so weiter. Danach für die Frauen verdeckte Kleidung. Das heißt, wir sollten im Gebet die richtige Kleider anhaben, verdeckte Kleider. Und wenn wir dies tun, dann haben wir auch im Leben verdeckte Kleider, also dann bleiben wir verdeckt und zeigen nicht viel von unserem Körper. Dann ist natürlich die Konzentration. Wenn wir im Gebet konzentriert unser Gebet verrichten, können wir uns im Leben viel besser konzentrieren. Wie zum Beispiel können wir uns auf die Matheaufgabe in der Schule besser konzentrieren und dann kommt uns nicht die zum Beispiel Aufgabe von Geschichte in den Sinn. Das habe ich euch jetzt so auf ein Plakat eben erklärt, das ein bisschen einfacher ist. Und eben das Gebet ist ein Licht. Also wenn wir ein Gebet gut verrichten, halt alles auf das achten, dann ist unser Leben viel einfacher. Da haben wir nicht so viel Stress, nicht so viel Depressionen. Also es ist ein Licht. Und natürlich das Resultat von all dem ist, dessen Gebet gut ist, dessen Leben ist auch gut. Ich werde euch das natürlich noch ein bisschen weiter erklären, weil wir können von einer Ayah im Koran viel mehr lernen. Und inshallah werde ich euch das in einem anderen Video erklären. Bis dahin ein schönes Wochenende und Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.